Im ruhigen Städtchen Deer Park, Washington, lebte eine Frau namens Emily. Emily hatte 2 treue Gefährten, ein paar temperamentvolle Hunde namens Max und Bella. Sie waren ihre ständigen Begleiter auf ihren Spaziergängen durch das malerische Deer Park. An einem Morgen, als die goldenen Sonnenstrahlen durch das Laub filterten, machte sich Emily mit Max und Bella an ihrer Seite auf den üblichen Weg. Die Blätter raschelten unter ihren Füßen und die sanfte Brise flüsterte Geheimnisse des Waldes. Doch inmitten dieser heiteren Symphonie erreichte Emily unerwartet ein Geräusch, das leise Miauen einer Katze. Emily hielt inne, ihr Herzschlag resonierend mit dem klagenden Miauen. Instinktiv leinte sie Max und Bella an einen nahegelegenen Baum an, auch sie waren neugierig geworden. Die Rufe wurden lauter, als Emily tiefer in den Wald vordrang, ihre Ohren lauschten dem geheimnisvollen Geräusch. Sie begann leise zu miauen, in der Hoffnung auf eine Antwort. Und eine Antwort kam. Ein winziges Miauen hallte zurück, ein zerbrechlicher Faden der Hoffnung, der sich durch die dichten Bäume zog. Emily folgte dem Chor der Rufe, ihre Entschlossenheit war unerschütterlich. Schließlich führte ihre Suche sie zu einem alten, knorrigen Baum. Das Miauen der Katze schien aus dem Inneren des Baumes selbst zu stammen, aufgefangen von den Echos der Zeit. Das flauschige Gesicht der Katze spähte durch einen kleinen Spalt in der Baumrinde, die Augen weit vor Angst. Es war klar, dass das kleine Tier Zuflucht tief im Baumstumpf gesucht hatte. Emilys Herz schmerzte für das verängstigte Geschöpf und ohne zu zögern machte sie sich daran, behutsam die Rinde zu entfernen, um die gefangene Seele zu befreien. Minuten fühlten sich an wie Stunden, als Emilys Hände schnell, aber sanft arbeiteten. Schließlich tauchte die Katze auf, blinzelnd im gesprenkelten Sonnenlicht, verwirrt und zerbrechlich. Emilys Augen füllten sich mit Tränen, als sie die gerettete Katze in den Armen wiegte. Die Verbindung zwischen ihnen war sofort da, ein stilles Versprechen von Schutz und Fürsorge. Als Tage zu Wochen wurden, gedieh die Katze, die nun Whiskers genannt wurde, unter Emilys liebevoller Pflege. Doch während Emily Whiskers beim Spielen beobachtete, konnte sie das Gefühl nicht loswerden, dass ihre Geschichte noch lange nicht zu Ende war. Sie kehrte in den Wald zurück, die sanfte Berührung der Abenddämmerung malte den Himmel. Und dort, unter dem wachsamen Blick des Mondes, entdeckte sie eine Familie, eine Mutterkatze und ein weiteres Kätzchen, die gleichermaßen Rettung brauchten. Mit grenzenlosem Mitgefühl nahm Emily die Mutterkatze, die sie Luna nannte, und das zweite Kätzchen, Shadow, in ihre Obhut. Liebe Freunde, wenn euch das Video gefallen hat, setzt ein Like und abonniert den Kanal.